Rhythmus, der ins Blut geht, Basslines, die die Knochen zum Vibrieren bringen, frische, funky Gitarrenlicks, die sogar biedere Jazzfanatiker zum Kopfnicken zwingen, gepaart mit bissigen Brass-Einlagen und vielseitigen Gesangspassagen. Gepresst ist das Ganze auf der Scheibe Bandmeeting, welche mit 6 unglaublich professionellen und qualitativ hochwertigen Tracks daherkommt. Gleich von Anfang an offenbart die 9-köpfige Combo ihre Vielseitigkeit, was der Opener Utopia perfekt unter Beweis stellt. Hier paart sich alles zwischen American Oldschool Hip-Hop, Funk à la James Brown und twangigen Jazz-Parts. Absolut tanzbar, aber intelligent zugleich mit zweisprachigen Lyrics. So for one day, what to become a president? Time for new rules, elected government. Time for arms race, time for love chase. Time for everybody to ask for pay. Meine Utopie ist nie mehr für was zahlen zu müssen. Und wenn ich bezahle, ja, dann bezahle ich. Weiter geht's mit dem Track Waves. Auch hier kommen die Hüften in Bewegung, allerdings mit einem Tick mehr Soul und Dynamik. Der Titel ist nachdenklicher als seine Vorgänger und lässt den Hörer auch ab und an Zeit zum Durchatmen. The steady state performance of the ocean takes you in a tranquil state of mind. She couldn't tight her emotion. Während der Track Margin noch wortwörtlich auf Reggae scheißt und eher Wert auf Funklicks und klassische Jazzrhythmen legt, ist Mandala Fiesta genau richtig für die Rastas und Liebhaber von tragenden Gitarrenriffs und eingängigen Latin Beats. Doch auch dieser Song lässt nicht an der musikalischen Flexibilität seiner Vorgänger nach. Hier kommt eben nichts aus der Konserve, sondern wird frisch und neu aufbereitet. Bei Mach was Neues wechselt nicht nur die Sprache zwischen Französisch, Englisch und Deutsch, nein, auch die Gesangsakteure sind vielseitig unterwegs. Denn zu den beiden männlichen Sängern bzw. Rappern paart sich noch eine angenehm sanfte Frauenstimme. Das gibt dem Titel einen besonderen Flair, auch wenn er im Gegensatz zu seinen Geschwistern etwas ruhiger und vor allem poppiger unterwegs ist. Am Ende immer noch fresher als die Scheiße von gestern. Denn Leerlauf sieht meistens nach ziemlich viel mehr aus. Komm, wir machen was Preis und trinken einfach das Meer aus. Bitte, Friend, mach's einfach anders. Mach aus Thomas an. Leider verliert auch der letzte Track ein wenig an Fahrt. Hier hätte man noch einmal ein bisschen aufs Gas treten können. Dafür ist der Text zum Mitsingen gemacht. Auch kommt man hier in den Genuss beißender Soli aus der Brass-Fraktion. Zusammenfassend kann ich nur sagen, dass die neuen Musiker aus Kempten ihrer Linie von Anfang bis zum Ende treu geblieben sind. Einziger Kritikpunkt bei so viel Neuschöpfung und Revolution sind die Inhalte der Texte, die sich meist immer um denselben Themenbereich drehen und leider nicht ganz so vielseitig wirken wie die Musik um sie herum. Alles in allem lockere 4 von 5 Punkten. Weitere Infos zu 5funny7 und natürlich zu ihrer aktuellen EP Bandmeeting findet ihr im Internet unter www.5funny7.de oder unter ihrer MySpace-Seite myspace.com/5funny7. Und für alle, die die Band endlich mal hier live in Würzburg erleben wollen, hat Leo, der Gitarrist der Gruppe, noch eine gute Nachricht. Hallo, ich bin Leo von 5funny7, Gitarrist, und wir spielen am 13. Mai im Standard in Würzburg. Und wenn euch der Sound gerade eben gefallen hat, schaut vorbei. Ab 21 Uhr geht's los. Wir freuen uns auf euch.